Tipp 1. Sprüh die Pfoten deines Hundes mit einem Pfotenpflegespray ein, das Propolis enthält. Das Spray legt sich wie ein Schutzfilm über die Hundeballen. So werden trockene und rissige Pfoten wieder geschmeidig und weich. Tipp 2. Kürze lange Pfotenhaare. An zu langen Haaren zwischen den Hundezehen kann sich nämlich Schmutz oder Schnee festsetzen und sich zu Klümpchen verfestigen. Haben sich schon Klümpchen gebildet? Wasche die Pfoten mit lauwarmem Wasser ab. Tipp 3. Trockne nasse Hundepfoten. Nach einem Spaziergang durch Pfützen und Regen sollten die Pfoten gründlich abgetrocknet werden. Nasse Zehenzwischenräume könnten sich sonst entzünden. Tipp 4. Fette, raue Zehenzwischenhaut ein. So hältst du die Zwischenhaut deines Hundes weich und geschmeidig. Dafür eignet sich ein Pflege- und Wundschutzbalsam gut. Tipp 5. Kürze, lange Hundekrallen. Zu lange Krallen können dem Hund Schmerzen bereiten und sein Laufen behindern. Sie sind zu lang, wenn der Hund aufrecht auf seinen vier Beinen steht und seine Krallen den Boden berühren. Bist du dir dabei nicht sicher? Frage am besten deinen Tierarzt.